Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Wart, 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 haut mal kurz. Kurz noch ein paar Infos, bevor das Video hier weitergeht. Also, ich wollt mein Zimmer umbauen, in dem, wo ich gegen meine Videos aufnehme. Und als Student gönnt man sich Möbel und neue Einrichtungsgegenstände im Ikea. Und bevor jetzt die Renovationsarbeiten wirklich anfangen, hier noch kurz ein Recap, wie das Zimmer davor ausgesehen hat. Regie, roll it! Wir sind jetzt mit in den Renovationsarbeiten und wir haben jetzt hier die riesige Couch rausgenommen und ja, jetzt muss ich weitermachen. Es ist jetzt schon der nächste Tag und wir hier ein bisschen abdeckt hier. Wie ihr wahrscheinlich seht, das ist ein bisschen abdeckt und so. Und bald geht's ans Malen und dann können wir die Wand, eigentlich alle Wände weiß streichen und ja, kommt nice. Kleines Status-Update. Hier war ja vorher rot und wir müssen da wahrscheinlich 3-4 Schichten drüber malen. Belastend, aber jetzt müssen wir die zweite Schicht malen. Let's go. So, nach diesen paar Tagen die ganze Zeit streichen, nochmal eine Schicht streichen, nochmal eine Schicht streichen, ungefähr 4 Schichten streichen, können wir jetzt endlich Möbel aufbauen. Das heisst, jetzt endlich mal zusammenbauen. Endlich mal neue Schreibtisch seit 10 bis 20 Jahren. Endlich mal neue Schreibtisch. Und ja, das ist von Ikea. Das könnte lang gehen. Oh nein! Nein, das ist easy. Das ist falsch, was wir machen. Hä? Das ist ja ein Scheissfix. Ich will ja auch ein bisschen probieren. Kannst du auch wieder machen? Ich weiß wie. Hä? Oh nein! Ja. 2 Sekunden ist der Mann dran. Wie geht's? Ist nicht lustig. Es gibt ja wie alleine. Wo kann ich mal deine helfen? Mhm. Ja. Sag mal nicht. Das ist nichts. Du, nein, das ist noch nicht gut. Kein Fall, du musst zuerst die Höhe einstellen. Oder was? Aha. Wie viel? Du warst schon sehr hoch. Du warst relativ hoch, gell? Das habe ich gehört. Ich weiß doch auch nicht. Das ist toll. Das ist nichts gehabt, aber nicht mit dem Oberteil. Oh mein Gott! Gut, ai. Achtung, meine Hand! Ja, ich hör. Ich glaube, man muss sogar 70 empfangen. Another one. Oh la la! Das ist nicht lustig. Siehst du? Siehst du das unten? Das ist dünn. Nein, es ging noch zu hoch. Hä? Eigentlich. Aber, siehst du? Es ging noch ein bisschen zu hoch. Nein, das ist gut. Eben, aber es ist höher als der Tisch, Esstisch. Ich glaube, das ist gut. T'as vu? Si tu avais dit 70, ce serait ça plus haut. Hein? Jawohl. Nachdem die zwei Möbel jetzt aufgestellt sind, sieht das Zimmer jetzt so aus. Und noch eine Notiz am Rand. Das Zimmer ist noch überhaupt nicht fertig und es ist noch mit in den Bauarbeiten so, aber ich wollte das Video endlich raushauen. Aber falls ihr einen zweiten Teil von diesen Renovationsarbeiten wollt, dann lasst einfach mal ein Like da oder schreibt es in die Kommentare. Und ja, dann würde ich sagen, wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da und ja, das wäre es eigentlich gewesen. Und ja, genau, merci vielmal für zuzugucken. I don't need you to tell me how fucking good my coffee is, okay? I'm the one who buys it. I know how good it is. Nein, merci wirklich vielmal für zuzugucken.